Folks. Hallo, Freunde. Hallo Freunde. Jetzt Wir sind immer noch im gleichen Shit da. Und wir haben keine Nerven mehr. Nein, Oh nein, was ist da los? Ja. Ja, jetzt ist Hey, ist gut. Hey. Aber jetzt spannen wir da, wenn wir Glück haben. Oder nicht? Ja, wer ist schuld? Nein. Der Lucci. Ist der immer noch da? Absolut. Ja, du Geduld. Ja. Ja, also, Scheiße. Haben wir schon immer so Mühe gehabt mit dieser Mission? Ja, jetzt fahren wir einfach das Zeug weg. Ja, ist gescheiter. Gute Idee. Gut, der Lastwagen ist ja, glaube ich, aus Versehen explodiert, oder? Mhm. Sind die schon wieder drin? Nee. Wie bitte? Das braucht es manchmal auch. So, no. Ganz weg wieder. Ah, jetzt. Ist der Typ, der ist immer noch da? Ja, schon. Ich kann ihm sein Dürfte. Oh, fire, fuck, ey, schier Selbstmord. Wo sind wir? Oh ja, losgefahren. Was machen die dort hinten? Oh, Ich bin den Kohler am Suchen. mein Karre ist noch am Arsch. Das ist ja urgeil. Kohler. Was ich? Ja. Ah. Ah, das ist aber ein schönes Moped. Ja, Thomas kommt schon gerade. Ja, ich bin hinter euch. Aber ich kann leider. Oh, verdammt. Kannst du da hinten lernen? Dann machen wir es Mädchen. Ja, mach mal. Ui, ui. Jetzt hat er gratis. Hey, nein. Soll Jetzt ich noch machen einen anderen fahren? Oh. So, komm, mach mal Wheelie. Gar nicht. Bin schwer. Too heavy. Ja, mein ja, ist das dritte Mal die Mission. Jetzt müssen wir sie schaffen, weil nachher könnten wir gerade von dort auf den Mount Chiliad fahren. Jetzt aber viel zum Schneiden bei dieser Mission. Ich schneide nichts, ich zeige dir voll die Wahrheit. Das Pfeifen sechs Eine Stunde. Für höher wenig X. Ist mit dem anderen Typ kommt der. Der ist irgendwie am Start gestanden. Das hat mich Ja, etwas bewegt. wahrscheinlich bringt er sich einfach zweimal um. Mhm. Oh! Hey, nein. Gehängt. Hey. Ja, shit. Du bist doch ein Psycho. Oh, das ist ein Handbruch. Neuer Helm. Kein Helm. Yeah. Ja, jetzt haben wir keine Deckung auf dem scheiß Moped. Ich kann euch da ein bisschen geben. Really? Wir sind ein bisschen, oh, ein bisschen näher. He? Thomas, you have a very special cat. Mhm. Lass sie doch raus. Komm, mach die Tür auf. Mhm. Tschüss. Hä? Ich sehe, wie das Flugzeug runtergefallen ist. Ja. Was war da gewesen? Koller, hast du das getroffen? Nein, was ist passiert? Das ist irgendwie so 3 Meter runtergefallen. Warte, ich komm mal ein bisschen zu euch. Also zu euch. Ah, ich bin bei dir gewesen. Ah. Ist hier gerade niemand mehr da? Ja, die versteckt sich eben, die Assholes. Dann mache ich das wie das letzte Mal wieder. Fahren mal. Aha. Nimmt er die Deckung weg? Ja, schau einfach, dass du nicht alles in die Luft jagst. Mhm. Oh. Excusez-moi. Einfach wenn möglich nicht auf den Lastwagen schiessen. Ja, ist schon zu spät. Ja. Psst. So. Sieht gut aus. Oh nein. Der andere lässt die Hälfte stehen. So. So. Oh, da ist noch mal einer. Ja. Hat sich der versteckt. So, jetzt losfliegen, bevor die anderen Mönchs kommen. Dann. Ja, es ist eben so. Mitfliegen. Hm? Ich hätte noch das Anliegen. Mitfliegen. Oh, fuck. Mal, ich komm mitfliegen. Kannst du nicht mit mir da. Du steigst. Es ist eben so, ich hänge ein bisschen am Töpfchen, ich würde ihn gerne mitnehmen. Da kommen jetzt plötzlich so Typen aus dem Ding raus. Hey, Jeni! Ja, komm her, die machen wir schon fertig. Oh nein, die machen mich fertig. Oh, Schuld, hilf mir! ich auch. Ja, komm rein. Ja, ich komm meinen Töpfchen mitnehmen. Okay. Willst du ihn bei mir im Flüger einladen? Ja, genau. Also beim Schulti. Wo sind denn die Typen da? So ein Auto. Ach komm, Schulti, ich komm einfach zu dir führen, dort hat sicher kein Typ. Ah, du kannst ja, kannst einen Laster in ah, nein, das ist kein Cargo. Oder doch? Aber im Titan. Stimmt, du kannst ja einladen. Ah, ist aber schön, komm schon mal zurück. Das ist ein guter Kollege. Guter Kollege. Jetzt BAM in die Oh. Post rein. Also wie geht das? Das haben wir jetzt im Griff, Da oder? hat es noch mal einen davon. No! Und was? Ein Gegner. Ja, geil. Oh, fucking hello. Okay, Oh, das komm, ist nicht komm, viel. wir dürfen nicht mitnehmen. Nein. Ah, sie verfolgen. Ah, du hast noch ein Leben. Ja. Ah, wir haben jetzt zwei Teamleben, das ist ja super. Thomas, kann ich mit dir mitkommen? Kannst du? Wo bist du? Ich renne dir nach. Ah, ja. Kannst du die Typen da gerade erledigen? Oh, jetzt bin ich schon wieder angeschossen worden. Jetzt müssen wir verdammt schnell abhauen. Soll ich nochmal landen? Nein, ich glaube gut, wir fliegen dir nach. Leck, das sind wieder Einstellungen. Oh nein. Oh. Oh, Oh, der Schulz stürzt auch ab. Hey, wenn wir die Mission verbocken, spielen wir nie mehr gegen. Ja. Guck mal, wie der gut durchkommt. Du, was ist? Mit R2 ist Gas. Ah, okay, danke. Ist das anders? Ist Ich glaub- kaputt? Ja. Steg ich nicht geflogen. Propellertreppe mal recht. Ja, weißt du, Schuld, ich kannst im Fall landen, weil ich glaube, wir können. Ja, wir haben noch 3 Jahre. Aber wir gehen zuerst zum. Schau mal, das ist das Riesenrad von da. Das Riesenrad? Ah, ja. Ich komm, Thomas, gehen aufs Riesenrad. Kannst du mal landen, bitte? Ja. Oder mal schnell ein Heli. Wir haben eben Single Date, weißt Mhm. Absolut, ich will euch nicht stören. du? Kein Problem. Schön, dass Falsch im Sprung. Ja. Aber wo ja, ich habe das noch nie gemacht. Hm? Wo ja, ich habe das noch nie gemacht. Also komm, auf dem Riesenrad landen. Okay. Go. Tschüss. Go. Oh, holy moly. Was macht er? Ah, blöd. Nein, ich dummer Hund. Das ist voll vergamed. Bro. Ich auch. Falscher Knopf drücken. Kann man vielleicht da dazwischen irgendwo landen? Die Achterbahn. Dang. Am Boden. Nein, Am ist nicht. Boden. Kann man echt so Gondeln sprengen? Mit Feuer. Kannst du nicht fahren? Oh. Scheiße. Ja, das sprengen wir. Nein. Schau jetzt, geht's auf. Wo ist sie echt? Ich sag, jetzt ist sie in der Mitte. Bam. Ja, das ist jetzt ein geiler Effekt gewesen. Wie sieht es aus mit Flammen gesehen. Ja, Die nicht gesehen. Hotdog-Dinger da. Hotdog-Stand? Ist zwar schade, ja. Oh. Also. 3, 2, 1. Oh, ich bin schier vom Hamburger-Ding da erschlagen worden. Da kannst du auch Snacks so kaufen, oder? Nicht? Ah, ja, genau. Sehr gut. Ah, Schuld war schön gewesen. Hast du nichts mehr gesagt? Sauber Bist du eingesetzt? Ja, ich muss mich konzentrieren. Ich habe schon mal verbockt. 900 Hue. Ja, das ist jetzt geil. Das hat jetzt gelohnt. Nee, hat sich gelohnt. Und der andere auch noch dabei. Aha, ja, aber der hat nichts gemacht. Der hat auf den Stutz wollen. Nu, voll geil. Reif für die Insel. Aha. Ja, könnten wir echt schon wieder ein Päuseli machen? Haben wir? Ich glaube schon. Völlig abgedriftet vom Moderieren. Ja, voll. Also, Adien.